Sarah Lombardi hat geheiratet Am Wochenende gab die Sängerin ihrem Freund Julian Büscher still und heimlich das Ja-Wort. Das verkündeten die beiden mit einem süßen Post auf Instagram. Die Bilder zeigen das Paar offenbar direkt nach der Trauung. Zu dem Bild schreibt Sarah Mr. und Mrs. Engels. Damit ist klar, Sarah hat wieder ihren Mädchennamen angenommen und heißt jetzt nicht mehr Lombardi. Wie die frischgebackene Ehefrau in ihrer Instagram-Story verkündet, fand die Hochzeit in der Nähe von Heidelberg im engsten Familienkreis statt. Unter den Hochzeitsbildern gratulieren ihr die Fans zahlreich. Auch Sarahs Ex-Mann Pietro Lombardi beglückwünscht das frisch vermählte Paar. In seiner Instagram-Story postet er die Hochzeitsbilder der beiden und schreibt dazu »Glückwunsch euch zwei! Ich wünsche euch nur das Beste auf eurem gemeinsamen Weg. Ihr seid ein tolles Paar. Haltet immer fest an eurer Liebe. Euer Pi« Sarahs und Pietros gemeinsamer Sohn Alessio wird von nun an übrigens den Doppelnamen »Lombardi Engels« tragen. »Lombardi Engels« »Lombardi Engels« »Lombardi Engels« »Lombardi Engels« »Lombardi Engels« »Lombardi Engels« »Lombardi Engels«